Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Jetzt habe ich die Look Fantastic Box schon angeboxt, ich habe die Fairy Box schon angeboxt und was ist als nächstes dran? Die nächste Box logischerweise. Und zwar die Glossy Box ist als nächstes dran. Bevor wir natürlich mit dem Unboxing beginnen, oben in der Infobox sind alle aktuellen Gewinnspiele verlinkt. Einfach draufklicken und euch das Video angucken, dann könnt ihr beim Gewinnspiel mitmachen. Also ihr könnt auch so beim Gewinnspiel mitmachen, aber dann wisst ihr die Teilnahmebedingungen nicht und das ist irgendwie, ja, nicht so schlau. Ja, aber deswegen auf jeden Fall oben vorbeischauen, es lohnt sich, wie gesagt. Jetzt kommen wir aber zu dieser wunderschönen Box. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was für ein Thema die dieses Mal hat, wie immer halt. Ich habe keine Ahnung. Aber das werden wir gleich erfahren. So, und zwar nehmen wir gleich erst das Heft raus. Ich sehe auf jeden Fall, so sieht das Ganze aus. Wunderschön. Und was ich auch gleich schon sehe, ich muss gucken, dass nichts rausfällt, dass sie ein anderes Papier drin haben, so Travel-Papier-mäßig, also so Travel-mäßiges Papier, finde ich mega cool. Aber das legen wir jetzt zur Seite. Wir gucken natürlich wie immer erst ins Heft. Und zwar ist es die World of Beauty Edition, deswegen Reisen, deswegen dieses Papier. Als erstes hatten wir, und es wird wahrscheinlich das Sneak Peek Produkt gewesen sein, ich weiß die Sneak Peek gar nicht mehr tatsächlich. Ich glaube, ich habe sie mir angeguckt, ich weiß sie aber nicht mehr. Als erstes hatten wir von Sleek Make-up zwei verschiedene Highlighter-Paletten, wo ich mir natürlich diese Palette wünsche, weil die habe ich schon. Die war tatsächlich war die im Glossybox Adventskalender drin oder in der Glossybox direkt? Ich glaube, dass die in der Glossybox direkt drin war. Auf jeden Fall, ja, ich brauche keine zwei Paletten, könnte sie dann natürlich an euch verlosen, aber ich wünsche mir natürlich für mich die andere Palette rein. Dann haben wir als zweites das Sanssouci Baden Thermalspray ohne Konservierungsstoffe, without preservatives. Was bringt das? Hat Mineralstoffe drin und Spurenelemente für ein einzigartiges, wohliges Gefühl auf der Haut. Es hört sich interessant an und das stelle ich mir tatsächlich auch super im Sommer vor, deswegen da wäre ich jetzt nicht so abgeneigt dagegen. Und Sanssouci ist ja eh eine teure Marke. Dann haben wir als nächstes The Ritual of Namaste Micellenwasser. Das würde mich tatsächlich sehr interessieren. So Micellenwasser für Rituals, das wäre schon geil. Das wäre auf jeden Fall geil. Und zwar ist das, aus welcher Reihe ist das? Aus der Ritual of Namaste Reihe. Dann haben wir einmal Langhaarmädchen Haarkur Intense Repair. Ich mag die Sachen von Langhaarmädchen, also alle, die ich bis jetzt verwendet habe, fand ich super, deswegen wäre ich da jetzt auch nicht abgeneigt. Dann haben wir von De Bruyere After Sun Aloe Vera Gel. Das finde ich sehr cool. Aloe Vera Gel finde ich super. Ich habe zwar noch ein paar drüben, aber würde ich mir trotzdem reinwünschen, weil das kann man bestimmt im Sommer gut brauchen. Ich habe ja vor, dass ich mir jetzt etwas mehr in die Sonne lege, was meistens eh nicht funktioniert. Dann haben wir einmal von Paes Long Cover Fluid und zwar ist es eine Foundation mit Vitamin A, C und E. Und vitaler Nährstoffe. Und es soll den ganzen Tag lang halten. Würde mich natürlich interessieren, aber das ist in Boxen immer schwierig mit so Foundations, dass die richtige Farbe erwischen. Deswegen bin ich da eher ein bisschen abgeneigt immer dagegen. Dann haben wir von Lancaster Golden 10 Maximizer After Sun Lotion. Die hatten wir, glaube ich, tatsächlich schon drin. Und ich glaube, die habe ich auch noch, deswegen brauche ich die nicht. Dann haben wir von Kneipp die Tuchmaske Chill Out. Das ist diese Hanftuchmaske, die würde mich tatsächlich interessieren. Dann haben wir von Genuine Haircare Wet and Shine Shampoo von Jörg Wilken. Das hat eben auch Vitamin A und E drin und soll einen gesunden Wachstum fördern. Würde mich sehr interessieren. Ich meine Wachstum. Meine Haare sind jetzt schon tatsächlich sehr lange. Ich muss endlich zum Friseur. Aber würde ich sehr gerne testen. Ich meine, schnellen Haarwuchstum, wer wünscht sich sowas nicht als Frau? Dann haben wir, war es das schon? Nein. Von Cetaphil Sun Daylong regulierendes Multischutzfluid SPF 50+. Ist schon sehr viel Sonnenschutz. Ist das nur fürs Gesicht? Ja. Schützt deine Gesichthaut. Okay. Ja, dann lasse ich es mir eingehen mit diesem 50+. Ja, warum nicht? Jetzt für den Sommer. Kann man nicht sagen. Dann haben wir L'Oreal Paris Stylister Trockenshampoo Mega Volume. Kenne ich tatsächlich nicht. Also ich habe die Stylister Sachen schon gesehen, wusste aber gar nicht, dass es da Trockenshampoo gibt. Auf jeden Fall Mega Volumen. Ja, vielleicht ein bisschen für die oberen Haare, aber eigentlich habe ich eh voluminöse Haare. Also ich schaue jetzt nicht, dass die da so hoch stehen wie nochmal was. Aber testen würde ich es. Ich würde es mir aber jetzt nicht reinwünschen. Dann haben wir von Neutrogena Kurkuma Clear beruhigende Reinigungsschaum. Der würde mich sehr interessieren, den würde ich sehr, sehr gerne testen. Weil Kurkuma soll ja echt gut sein und das wäre schon sehr interessant. Dann haben wir von Niyok Zahncreme aus Bio-Kokosöl und Pfefferminze und Zitrone.
Ja, die hört sich auch interessant an und ich finde, Zahnpasta kann man immer brauchen. Weiß nicht, ob ich mir die jetzt reinwünschen würde. Ja, wenn es mir noch so fehlt an einem Produkt, dann werde ich mir das wahrscheinlich reinwünschen. Dann von Bang Beauty Felt Tip Precise Eyeliner. Ich glaube, den hatten wir schon drin, deswegen den eher nicht. Genauso wie das The Ritual of Ching Kissen Spray von Rituals. Bräuchte ich natürlich auch nicht. Das hatten wir letzten Monat, glaube ich, drin, wenn ich mich nicht täusche. Was nächsten Monat drin ist, das sage ich dann am Schluss. Jetzt suchen wir erstmal raus, was ich mir reinwünsche. Ich wünsche mir natürlich die Sleek Palette rein. Was denn sonst? Und zwar diese goldene. Dann wünsche ich mir rein, ja, ich glaube, ich würde auch das Spray nehmen, weil es mich einfach interessiert von Sanssouci. Dann würde ich mir noch rein auf jeden Fall das Rituals Produkt. Dann habe ich schon 3. Bin noch gar nicht weggekommen. Dann nehme ich noch, also ich nehme auf jeden Fall noch dieses Kurkuma Reinigungsschaum Dingens und ich glaube dann eher noch das Aloe Vera Gel. Ja, ich glaube, ich würde eher noch als die Zahncreme das Aloe Vera Gel nehmen für den Sommer jetzt, weil Zahncreme kann man sich eher kaufen. Also einmal die Sleek Palette, einmal das Spray, einmal das Aloe Vera Gel, das Rituals Produkt und, was war das letzte? Ah ja, das Kurkuma. Dieses Neutrogena Kurkuma Dings. Ja, und dann gucken wir jetzt, was drin ist. Heft lassen wir natürlich hier, dass ich reingucken kann, was die Produkte können und was sie kosten. So, das erste ist auf jeden Fall, ich glaube, es ist eine Maske. Es wird die Chill-Out-Maske sein. Ja, finde ich jetzt nicht schlecht. Habe ich mir zwar nicht reingewünscht, aber die finde ich nicht schlecht. Ich habe aber gesagt, die würde mich auf jeden Fall interessieren. Und zwar die Kneipp Chill-Out-Tuchmaske. Nimm dir Zeit für dich und deine Haut. Die hautberuhigende Tuchmaske mit Patchouliöl und Hanfsamenextrakt hilft deiner Gesichtshaut zur Ruhe zu kommen und sich zu entspannen. Sie pflegt deine Haut intensiv und verwöhnt sie mit sichtbarem Soforteffekt. Dein Haar fühlt sich praller und weicher an. Obendrein sorgt die feuchtigkeitsspendende Formel mit zartem Duft für eine echte Verwöhnmoment. Die Maske aus der Verpackung nehmen wir 10 bis 15 Minuten einwirken lassen, überschüssige Lotion einmassieren oder mit dem Wattepad abnehmen. Hanfsamen und Patchouli, beruhigende Pflege und Auszeit für dich und deine Haut. Ich kann mir das halt auch sehr, sehr gut im Sommer vorstellen, dass man das vielleicht vorher in den Kühlschrank reintut. Clean Beauty mikroplastikfreie Rezeptur. Es hört sich sehr interessant an und da bin ich natürlich nicht böse, dass das drin ist. Kostet auf jeden Fall 2,99 €, also knapp 3 € hatten wir schon mal in der Box. Dann haben wir, oh, ich glaube eine Palette und ich glaube, das ist nicht die viereckige. Nein, es ist nicht die viereckige, Gott sei Dank. Machen wir mal auf, wenn ich es aufbekomme. Das ist auf jeden Fall die Nummer 1176 Copper Blade. Ich wollte mir schon lange so eine 4er Palette von Sleek kaufen, aber die war mir bis jetzt einfach immer zu teuer. Aber passt, dass ich mir sie nicht gekauft habe, weil jetzt habe ich ja eine. Finde ich auf jeden Fall mega cool. Und so eine habe ich auch noch nicht. Und so sieht sie schon mal von außen aus. Ja, die Verpackung ist jetzt nicht vorteilhaft, was Fingerdapper betrifft, aber ach, das sind nur Puderprodukte. Auch das sieht aus, als wenn schon jemand reingefasst hätte. Aber okay. So sehen die Sachen aus. Da haben wir jetzt sogar einen kleinen Pinsel noch dran. Und ich dachte tatsächlich, dass da auch 2 Cremeprodukte drin sind, aber es sind tatsächlich nur Puderprodukte. Finde ich auf jeden Fall cool. Und es hat einen Magnetverschluss. Finde ich auch cool. Ich glaube, die ist relativ neu. Ich glaube, die anderen hatten noch einen anderen Verschluss. Wenn ich mich nicht alles täusche. Gucken wir mal, was da vorne drauf steht. Ja, also ich glaube, das ist tatsächlich, also da sieht es, hier drin sieht es so aus, als wenn das ein Cremeton wäre und das hier, komisch. Ja, finde ich aber jetzt nicht schlimm, dass es kein Cremeton ist. Highlight Palette Solisté ist es. Die kostet 12,49 €. Die andere hätte 12,95 € gekostet, aber dann nehme ich lieber die. Lass deine Haut strahlen mit Hilfe einer dieser vielseitigen Paletten. Dank irisierender, schimmernder Nuancen bringen sie Augenlider, Wangen und das Dekolleté zum Leuchten. Während die gepressten Pudertöne der Solisté Palette auf deine Haut metallische Akzente setzen, verleihst du ihr dank der luxuriösen Creme und dem seidigen, schimmernden Puder subtile Highlights. Die Distorted Palette, okay, die habe ich nicht. Ist also egal. Ja, werde ich auf jeden Fall sehr gerne testen. Bin schon gespannt drauf. War ja eine Zeit lang echt mega gehypt, aber mittlerweile liegt, glaube ich, wieder so ein bisschen untergegangen. Aber ich mag es eigentlich noch sehr, sehr gerne. Die Lidschatten und die Highlighter sind echt mega von Sleek. Deswegen, ja, kann ich mich nicht beschweren. Wir haben auf jeden Fall um die 12,50 €. Also haben wir schon mal 15,50 € in der Box. Dann haben wir eine Tube. Ja, das könnte jetzt viel sein. Ja, das Aloe Vera Gel. Und zwar Aloe Après Soleil After Sun Aloe Vera Gel von De Bruyere. Finde ich sehr, sehr cool. Gucken wir, was die kann, die Creme. Also ich denke mal, gegen Sonnenbrand hilft die. Das ist ein Originalprodukt. Oder ja, 50 Milliliter kosten 19 €. Das ist schon teuer. De Bruyere After Sun Aloe Vera Gel. Fühl dich wie an der
Côte d'Azur. Dieses After Sun Gel mit Aloe Vera beruhigt und repariert gereizte Haut durch die Sonne geschädigte Haut. Aloe Vera hilft dir durch Sonnenbrand entstandene Reizungen zu reduzieren und versorgt deine Haut mit Feuchtigkeit. Toller Nebeneffekt, gleichzeitig wird die Haltbarkeit deiner Bräune verlängert und die Haut erfrischt sowie genährt. Das finde ich cool. Das finde ich echt cool. Also wenn das funktioniert, werde ich mir auf jeden Fall in die Tasche packen und wenn ich mal wieder an unseren Weiher zum Sonnen fahre, dann werde ich mich auf jeden Fall damit einschmieren, weil das ein Tag verlängert dann. Wenn es dann ein Tag verlängert, ist natürlich super. 19 Euro ist aber natürlich teuer, also das würde ich mir tatsächlich so auch nicht kaufen. Aber finde ich cool, dass es drin ist. Dann haben wir jetzt insgesamt 34 Euro. So, kurze Unterbrechung. Jetzt geht es weiter mit dem nächsten Produkt. Eine Flasche. Ah ja, ist eine Dose auch. Das hätte ich jetzt nicht gedacht. Ich dachte, die ist aus Plastik. Und zwar ist es von Sanssouci Baden-Baden Thermalspray. Energy ohne Konservierungsstoffe. Und zwar sind das 50 Milliliter. Wir hatten ja jetzt 34,50. Das kostet... Gucken wir mal. Das ist eine Originalgröße 50 Milliliter. Ja, das ist eine Originalgröße, kostet 3,50. Das finde ich jetzt tatsächlich erschwinglich. Ich meine, es ist natürlich eine kleine Dose, aber wer weiß, wie lang das die reicht. Ich habe jetzt gerade von Aven ein Thermalspray. Das finde ich super. Das liebe ich. Ja, und das werde ich auf jeden Fall sehr gerne testen. Umhülle deine Haut mit angenehmer Frische. Das vitalisierende Spray mit exklusivem Thermalwasser aus Baden-Baden sorgt dank der zahlreichen Mineralstoffe und Spurenelemente für ein einzigartiges, wohliges Gefühl auf der Haut. Energiekick inklusive. Ja, finde ich cool. Werde ich sehr gerne testen und mir neben's Bett stellen, weil das verwende ich überwiegend, wenn mir heiß ist oder wenn ich ein bisschen zu lange im Bett gelegen bin und mich nicht so wohl fühle. Dann nehme ich das her. Ja, finde ich cool. Dann haben wir jetzt insgesamt, jetzt hatten wir 34,50, 38 Euro. Dann war es das noch nicht. Wir haben noch ein kleines Fläschchen, diesmal aus Plastik. Und das ist, von Rituals of Namaste, dieses Purify Natural Skincare Miracle 3 in 1 Micellar Wasser, Indian Rose und Holy Lotus. Das sind bloß 30 Milliliter. Also das ist auf jeden Fall eine Probegröße, finde ich aber jetzt nicht schlimm. Gucken wir mal. Ja, die Originalgröße wäre 250 Milliliter gewesen und 12,90 kostet die Originalgröße. Ich rechne das jetzt nicht aus, aber das ist ein minimaler Euro-Betrag, was das kostet. Aber finde ich auf jeden Fall cool zum Testen, weil wenn es einem wirklich gefällt, dann kann man es nachkaufen. Ja, riechen tut jetzt da. Ich rieche leider nicht so viel raus. Das ist tatsächlich ein dezenter Duft. Ich weiß nicht, ob sich der noch ändern soll. Ein sehr dezenter, ein bisschen kräuteriger Duft, finde ich. Ich finde, ein kräuteriger Duft ist das. Ja, finde ich auf jeden Fall nicht schlecht. Das ist jetzt nichts, was ich mir als Parfüm kaufen würde, aber als Micellenwasser geht das schon mal. Lesen wir, was dazu im Heft steht. The Ritual of Namaste Micellenwasser, ein Pflegeschritt, 3 Anwendungen. Das Micellenwasser reinigt die Haut, belebt und entfernt Make-up sowie Unreinheiten in nur einem Schritt. Natürliche und seifenfreie Formulierung mit Moringa und heiligen Lotus dient zur Reinigung der Haut. Indisches Wasser spendet Feuchtigkeit. Morgens und abends mit einem Wattepad sanft auf Gesicht, Augen und Lippen auftragen. Den Vorgang wiederholen, bis das Wattepad sauber bleibt. Wie gesagt, Duft, also ich finde, der ist gewöhnungsbedürftig tatsächlich. Für mich riecht das ein bisschen kräuterig, aber als Micellenwasser geht das schon. Und dann dürfte das eigentlich alles sein, oder? Nein. Hier ist noch ein Produkt. Ein Produkt ist hier noch drin, obwohl wir schon genug Produkte hatten, glaube ich, oder? Ja, wir hatten eigentlich schon 5 Produkte. Okay, dann wird das Rituals tatsächlich eine Probegröße sein. Und zwar haben wir noch was drin, was nicht draufsteht, einen Luxie-Pinsel. Und zwar ist es die Tapered Blending Eye, der Tapered Blending Eye Pinsel Luxie 702. Und ich muss schnell gucken, weil ich glaube, ich habe den schon. Ist das der gleiche? 702. Ja. Den habe ich schon. Den habe ich tatsächlich schon. Finde ich doof, weil den hatte ich auf jeden Fall auch im Glossybox Adventskalender drin. Beziehungsweise nicht im Glossybox Adventskalender, ich glaube in der Box. Finde ich doof, dass da zweimal dasselbe Produkt drin ist. Das mag ich. Ja, ist jetzt nicht so schlimm, weil ich ja eh 5 Produkte drin hatte. Ich zähle das jetzt als vollwertiges Produkt, weil es ist ja trotzdem eine ganz schöne Größe. Aber der wird auf jeden Fall an euch gehen, weil ich brauche nicht noch einen Blending Brush. Ich habe eh genug. Ich habe von BH Cosmetic einen. Ich habe eben diesen hier. Dann habe ich von Ebelin noch einen. Also Real Techniques noch einen. Ich brauche keinen doppelt. Deswegen geht der auf jeden Fall an euch, weil ich den einfach schon habe. Kann euch aber leider jetzt nicht sagen, wie viel der kostet, weil der nicht draufsteht. Kann ich euch leider nicht sagen. Wir haben auf jeden Fall jetzt mit dem Rituals Produkt, kann ich jetzt auch nicht sagen, wir haben auf jeden Fall jetzt 38 Euro drin.
Also ich denke mal, dass der so um die 10 Euro kosten wird. Also denke ich mal 48 Euro so um den Dreh. Also dass die Box um die 50 Euro Wert hat. Gehen wir nochmal alles durch. Also ich sag, mein Favoritenprodukt ist auf jeden Fall die Slick Palette. Da kann man nichts dagegen sagen. Finde ich mega, werde ich super gerne testen und ich wollte eh schon lange so eine. Was ich natürlich auch ein tolles Produkt finde, ist die Maske. Die werde ich auch super gerne testen. Wie gesagt, Masken kann man immer brauchen. Dann das Thermalspray finde ich auch gut, kommt auf jeden Fall neben das Bett und wenn das von wenn leer ist, wird das angebrochen. Dann dieses Rituals-Produkt finde ich super, eben zum Testen. Wenn es einem gefällt, kann man es nachkaufen. Kann man sich auch nicht beschweren. Dann, was ich auf jeden Fall auch cool finde, ist diese Aloe Vera Creme. Werde ich auf jeden Fall im Sommer verwenden und ich hoffe, das hält das, was es verspricht. Dass es die Bräune etwas besser hält. Und dann haben wir eben einmal diesen Blending Brush. Der geht an euch, weil was soll ich mit zwei gleichen Pinseln? Das macht für mich auch keinen Sinn, deswegen geht der an euch. So, das war's wieder mit der Box. Was sage ich allgemein zur Box? Also sie ist tatsächlich schön zusammengestellt. Wenn ich jetzt die 5 Produkte bewerte, die ich noch nicht habe. Ich finde es immer doof, wenn ein Produkt doppelt drin ist. Ich finde, das muss nicht sein. Warum es so ist, keine Ahnung. Aber müsste echt nicht sein. Also wenn sie einen anderen Pinsel reingepackt hätten oder irgendwas, was ich noch nicht habe und sie rumliegen lassen, dann fände ich es nicht schlimm. Aber das gleiche Produkt, nochmal genau dasselbe Produkt reinpacken, finde ich doof. Ja, auf jeden Fall Slick Palette, mega. Maske, mega. Dieses Thermalspray, mega. Das Aloe Vera Gel, mega. Und auch das Rituals Produkt, mega. Deswegen allgemein finde ich schon eine gut zusammengestellte Box. Da kann man dieses gleiche Produkt, also den Pinsel, schon ausblenden. Es war auf jeden Fall allgemein trotzdem eine super Box und dann habe ich wenigstens was ich an euch verlosen kann, weil bei den anderen Sachen hätte ich mich tatsächlich schwer getan. Bevor wir beenden, natürlich oben bei den Gewinnspielen vorbeischauen, ist in der Infobox verlinkt und natürlich auch weitere meine Unboxings verfolgen, denn am Ende der Unboxings, das ist meistens so um die Booster Box, Foxy Box rum, kommt auf jeden Fall das neue Boxengewinnspiel online und da lohnt es sich auf jeden Fall mitzumachen. Das war's dann mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen, sehr gerne einen Kommentar da lassen, was ihr von den Produkten haltet und ob ihr euch über den Pinsel freut, wenn ich ihn euch in die Verlosungsbox packe. Ihr könnt mich natürlich auch kostenlos abonnieren, entweder unten auf den Abonnieren-Button oder hier an der Seite, wo jetzt mein Gesicht erscheint. Und dann wünsche ich euch einen wunderschönen Tag, eine wunderschöne Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!